Digitalpianos für Einsteiger im Test. Heute haben wir wieder ein Geva-Piano auf dem Prüfstand. Mal sehen, wie sich der Sound und das Spielgefühl macht und was der Klavierlehrer sagt. Hallo Yassin. Hi Jörg. Jazzpianist und Leiter der Online-Musikschule Music to Me. Ich bin immer sehr gespannt, wie dann dein Urteil ausfällt. Ist das auch zum Klavierlernen geeignet und so weiter. Jetzt haben wir ein klassisches Einsteiger-Piano stehen für ungefähr 1.600 Euro. Von Geva. Geva-Pianos haben wir schon einige gehabt. Vom großen Top-Modell bis zum kleinen PP3 Portable-Piano. Und ja, dein Eindruck war ja eigentlich immer auch ganz gut mit den Instrumenten. Vor allem ja, wegen des Steinway-Sounds. Genau, der Klang war immer eine Sache, die hängen geblieben ist, ja, im positiven Sinne. Und ja, wir können einfach mal reinhören, ja. Ja gut, hier haben wir eine andere Tastatur. Ich bin sehr gespannt, was du sagst. Ich habe keine Ahnung, ob es jetzt an dem Sound liegt, ob sie da noch mal dran geschraubt haben bei Geva oder ob es am Zusammenhang mit der Tastatur liegt. Also das hat ja einen großen Einfluss, wie man dann eben den Klang spielt. Also der Klang ist auf jeden Fall irgendwie sehr, sehr dicht, ja, deswegen auch so ein bisschen jazzig gespielt, ja. Ja, das kommt super. Die Tastatur ist, haben so ein bisschen, ich weiß nicht, vielleicht etwas anders gewichtet, kann das sein? Das ist schwer zu sagen, finde ich jedes Mal ganz schwer zu sagen bei den Tastaturen. Also die sind, ja klar, es ist ein neues Modell, Ja. es ist immer überarbeitet. Das ist eine Tastatur des italienischen Herstellers Fartar. Die werden in viele Instrumente eingebaut, auch im Nord Stage oder in den Nord Piano Instrumenten. Da findet man auch Fartar-Tastaturen. Also das ist jetzt, ich würde sagen, auch ein Qualitätsmerkmal. Ja. Und den Sound kennen wir schon. Und ich finde, das ist ein sehr gut ausgewogener Sound geworden. Der ist immer weiterentwickelt worden. Sehr, sehr dicht. Und wie gesagt, mir gefällt es so ein bisschen jazzig. Also, Oh, schön brillant deine Höhlen, das ist schön. also es ist wirklich sehr, sehr cool so zu spielen. Also, Ja, finde ich auch. Also es kommt super rüber. Ich fand die Höhen, die haben so schöne, die schwingen so schön auf, so schön brillant. also es ist schon so sehr, sehr super. herausstechend irgendwie, ne? Ja. Und in der Verbindung mit der Tastatur, die sich so ein bisschen minimal schwergängig spielen lässt, also man hat man braucht ein gutes Griffgefühl, aber mit diesem dichten Sound oder mit diesem bisschen so jazzartigem, das kommt eigentlich, also mir gefällt es ganz gut. Ja, prima. Jetzt bin ich sehr gespannt, wie kommt es mit Klassik? Also lass uns mal diesen Test machen. Das ist jetzt eine gute Frage. Okay. Alles klar. Der Klassiktest wie immer mit den Diabelli-Variationen, damit auch es vergleichbar bleibt von einem Video zum anderen, kann man dann immer schön den Klang vergleichen, wie es eben wird. Jede Tastatur, jeder Klang reagiert anders und ich bin jetzt gespannt, wie es hier ist. Spielen wir erstmal diesen Diabelli-Walzer. Oh, da sitzt ganz schön viel Dynamik in diesem Sound. Also auch hier diese Stelle wieder. Das ist ordentlich. Ja, da geht der richtig los. Das ist krass, ja. Da muss man da wirklich sich drauf einspielen. Also wenn ich jetzt so ad hoc spiele, dann merke ich, oh, mit dem Sound muss ich erst mal gucken, dass ich da so die Dynamik auch rauskriege. Ja, auf jeden Fall. Okay, Ja. auf jedes neue Instrument ist auch beim akustischen Klavier so. Oder besonders da muss man sich einspielen. Jetzt die Schubert-Variante, die wird ein bisschen softer gespielt und im Pedal. Ja, also das Ansteuern im Pianissimo, das ist
Ein bisschen schwierig. Aber hier gibt es auch keine, hier gibt's keine Druckpunktsimulation. Das hängt dann wohl damit zusammen. Aber das ist jetzt kein besonderes Minus, würde ich sagen. Also eigentlich spielt sich da auf der Tastatur ganz gut. Ja. Ist ganz ausgewogen. Aber für diese lauten Sachen, das würde jetzt... Oh ja. Ja, das muss man wirklich. Das muss man ein bisschen regulieren. Das muss man dosieren lernen, muss Ja. man das, ja. Aber so sanfte Sachen auch oder minimalistisch gespielt. Das macht das sehr schön. Also der Klang ist schon schön. Der Sound ist super. So ein lyrischer Klang, also muss man sagen, kommt gut. Also Ja. macht Spaß zu Klingt hören. auch schön aus, also mit den Ja. Resonanzen, das ist wunderbar. Das merkt man gerade dann, wenn man so wenige Töne spielt. Das ist gut gemacht. Ja. Also diese Zusammenhänge und auch dieses... Schön. Es fließt schön ineinander. Ja. Toll. Wir hören uns. Ich krieg jetzt Lust auf mehr Sounds. wir Du bist mal wieder rein. dran. Thema mehr Sounds. Dann nehmen wir gleich auch die App dazu, die Geva anbietet. Die kann man sich umsonst runterladen für iOS und Android-Geräte. Die ist jetzt nicht so schick aufbereitet, wie man das von Kawai und Yamaha kennt. Das ist so ein bisschen wie so ein Formular, das man ausfüllt. Aber ich denke, Es erfüllt seinen Zweck, ja. es erfüllt seinen Zweck. Ja. Also wir haben hier das Piano 1 und dann gibt es Piano 2 und Mellow Grand. Vielleicht hören wir uns das mal an. Ach ja. Ganz nett, ne? Funktioniert auf jeden Fall. So, dann gibt es hier ja, Piano 3 und 4. Da weiß man nicht, was man sich darunter vorstellen soll. Muss man hören. Okay, da ist so. Der ist ein bisschen Da sind die brillanter, ne? Frequenzen ganz schön rausgenommen. So ein Noch bisschen. brillanter. Okay. Ja gut, das ist schon fast Honky-Tonk. Aber gut, okay. Schauen wir uns E-Pianos. E-Piano 1 durchnummeriert, 1 bis 4. Muss man halt hören, was dahinter steckt. Ein Fender Rhodes. Das klingt aber cool. Ja, ja. Aber auch hier muss man ein bisschen mit der Lautstärke, Ja, das muss knallt man oben aufpassen. ganz schön raus. Ja, Ja. aber Klang ist cool. Ja, finde ich auch gut. Absolut. Was haben wir dann? E-Piano 2. Ja, Da sind die 80er am die Start. 80er, genau. Hat man auch in den 80ern schon Schöneres gehabt, würde ich sagen. Piano 3. Das FM-Piano, wunderbar. Und dann haben wir noch E-Piano 4. Ein Wurlitzer, wunderschön. Ja, Das klingt aber ganz cool, ja. das ist cool. So, schön. Was haben wir dann? Strings und so weiter. Gut, dann kommen wir gleich zum Thema Layer-Funktion. Also bei Strings würde ich immer sagen, das ist dann klassisch Piano und Strings. Wo haben wir das? Da muss man sich ein bisschen durcharbeiten zu den Kombinationen und dann, dann ist das aber auch schon wirklich sehr transparent gemacht hier. Gut, dann drücken wir mal hier auf die, jetzt ist die zweite Ebene auch an. Was wählen wir da jetzt an? Layer an. Da haben wir es schon. So, jetzt kann man hier, sehe ich, das Volume des Layers einstellen. Das kann man sogar dynamisch einstellen.
Und man kann das Pedal noch separat ein- und Genau, das ausschalten. Pedal ist jetzt gerade bei den Streichern Jetzt müsste es an sein. Ist es an? Die sind wahrscheinlich so programmiert, dass die dann leicht ausschwingen. Okay. Ja gut, Aber klanglich eigentlich auch nett. absolut. Und dann kann man halt so den Tonbereich einstellen. Also man kann ganz beliebig mit 3 Sounds sogar kann man einstellen. Ah, okay, cool. Da kann man dann, Moment, das können wir ja mal ausprobieren. Layer 3, schalten wir den mal ein. Ja, jetzt kann man 3 Sounds übereinander legen. Also dann nehmen wir doch für den dritten Sound irgendwas aus da waren noch so Others. Nehmen wir eine Marimba, egal. Schauen wir mal. Ja, ein bisschen ungewöhnlich vielleicht, aber Aber ist von der Klangqualität ist es okay? Also das ja, kann ich man schon mal- würde jetzt eigentlich als Klang nicht die Strings nehmen, sondern ein E-Piano würde ich da nehmen. So, machen wir das mal. Jetzt haben wir akustisches Piano, E-Piano und Marimba. Schön. Klingt schon nicht schlecht. Gar nicht übel. Da habe ich jetzt diesen Marimba-Sound um 2 Oktaven transponiert. Ah, okay. Mhm. Und dann cool. hat das nochmal so Ja, einen so ein- hellen Klang oben drauf gelegt. So. Schön, Also dass man das erst machen kann. Nette Spielerei und ja, kann man schon das eine oder andere einstellen. Bedienung, da muss man sich ein bisschen einfuchsen, aber toll gemacht. Wie man sehen kann, ist das auch drahtlos zu verbinden über Bluetooth. Das ist hier eingebaut. Ansonsten gibt es auch noch Bluetooth-Audio. Also man kann jetzt so eine Online-Lesson oder ein Play-Along hier im iPad starten und dazu spielen und hat alles in den Lautsprechern vom Piano oder im Kopfhörer. So, Super. das ist eine runde Sache, finde ich. Da hat man an alles gedacht. Natürlich gibt es auch diese Digital-Piano-Funktionen, Metronom und Alles, Layer was man hatten so kennt, wir, ja. alles, was man so kennt. Also muss man auf nichts verzichten. Ja. Können wir Fazit? eigentlich zusammenfassen. Das ist so, finde ich, ein klassisches Einsteiger-Piano mit wirklich tollen Soundeigenschaften. Klanglich sehr schön. Gerade diese Hauptflügel hat einen super tollen, dichten Klang. Die Tastatur lässt sich gut spielen. Ich habe hier irgendwie alles dabei. Ich kann es noch mit der App steuern. Die anderen Klänge sind eigentlich auch mehr als solide, sind gut. Und für 1.600 € ist es eigentlich ein ganz gutes Paket, würde ich sagen. Ja, runde Sache. Ja. Und durchaus natürlich auch für den Klavierunterricht zu empfehlen. Das wollte ich noch wissen. Ja.